Musst mir mit der Hand reingreifen. Mit der ganzen Hand. Nee. Mit der Faust. Hallo, ich bin Marc Wiemer. Ich bin voll Dings da. Halt für ein Gerücht. Und ich hab gepupst. Könnt ihr mal bitte aufhören? Bonjour aus Frankreich. Wir sind heute in Straßburg im Stride oder Stride Indoor Bike Park. Mit dabei habe ich den Patrick, der Marc und Nadine, die ziehen sich gerade noch an. Ich wollte eigentlich heute mit dem Dirtbike fahren, aber ich habe die Achse in Deutschland in meinem Auto vergessen und deshalb fahre ich mit dem Tribike heute. Ich bin mal gespannt, hoffentlich geht es damit auch. Die Jungs haben sich hier im Bikepark Dirtbikes ausgeliehen. Eintritt haben wir jetzt 16 € bezahlt für den ganzen Tag und die Bikes kosten 25 €, finde ich voll in Ordnung. Und ich würde mal sagen, wir legen los. Wow, ich bin schon Ewigkeiten keinen Pumptrack mehr gefahren. Wow. Wow, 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 wow. Okay, jetzt geht's aber auf die X-Country. Jetzt bin ich mal gespannt. Die anderen haben alle keine Vorderradbremse. Ja, stimmt, genau, da war ja was. Alter Vater. Der Dean ist schon am Meckern. Oh! Wow, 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 wow. Wow. Alter, das war hart. Ich kann nicht mehr. Der Marc, seine Bremse. Oh nein. Marcs Bremse hat einen leichten Soundeffekt. Das ist der neue Truthahn. Blöd, oh nein. Oh. Wieder treten. Oh, ich bin Drehwurm. Oh Mann, Marc! Wo ist der Patrick? Der Patrick kommt nicht hinterher. Also wenn man den Marc vermisst, muss man einfach nur noch Bremsen hören. Boah, ist das anstrengend. Lecco mio. Boah, ich kann nicht. Oh, ich kann nicht mehr. Boah, ist das anstrengend. Meine Zähne tun vom Fahrtwind voll weh, weil es so kalt ist. Durchgeschnauft. Weiter geht's. Ui, an den hätte man springen können. Oh, Wallride. Oh nee. Oh nee. Nee, den nehme ich nicht. Ich bin auch so ein Schisser, was Wallride angeht. Oh ja, ich bin unterwegs. Warte. Sorry. Alter.
Was? Ne. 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 Also da geht es jetzt weiter, die rote. Da kann man den Wallride fahren oder man fährt hier weiter. Die blaue. Ja. Der Dean hat gerade gesagt, ich soll das nächste Mal das Levo mitbringen. Wow! Das war schnell! Oh, oh. Wie der Patrick abgesprungen. Wow, wow, wow. Ja. Nein, das ist so lustig. Hinter dir. Aua. Ein bisschen zu viel rechts eingelenkt. Hui. Ha. Hui. Ah ja. So mit Kurven und so. Oh nee. Und Vorderrad entlassen. Ja. Das ging so gerade noch. Der Pilot und nicht der Passagier. Richtig coole Armbänder vom Leo. Fällt mir sau gut. Der Dean hat auch eins in weiß. Die gibt es noch in orange, in rosa, in grün, in blau. Was Marc sorgt für Content. Also der Marc versucht jetzt was sehr Cooles. Und jetzt sind drauf. Ach du Scheiße, Marc! Ein kleiner Drop bin ich gefahren. Hui! Könnt ihr mal bitte aufhören? Wow! Kommt jetzt hier ein Sprung? Ach du. So, was müsst ihr mir vorher sagen? Wow. Ja. Nachdem wir jetzt eine Runde die X-Country gefahren sind, total fertig sind wir jetzt am Foam-Pit und der Marc ist gerade reingesprungen. Und ich bin mal gespannt, wie es wird. Das ist mein drittes Mal jetzt, wo ich ins Foam-Pit springe. Ich bin letztes Jahr schon mal hier reingesprungen. Das war gar nicht so schlimm. Oh, mein Neffe. So, verehrte Damen und Herren, Hannah Kast auf dem Podest. Podest des Geschreie. Volle Konzentration. Die Augen sind zu. Sie konzentriert sich. Sie kann hören, was ich sage. Das finde ich jetzt doof. Aber der Blick nach unten. Sie schaut nach unten, sie konzentriert sich. Sie fährt los. Sie fährt, sie fliegt. Rein und schreit. Nicht. Oh! Ah! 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 Oh, mein Schienbein. Oh, das ist gebrochen. Ach komm, du hast 2 Stück, stell dich mir nicht so an. Ich habe jetzt einen gefunden, der für mich einen Backflip macht. Ein Franzose. Ich habe mich gerade... Nein, Dean, du bist es nicht. So, jetzt habe ich hier meinen Franzosen. Der macht einen Backflip für mich. Oh, guck mal. Yeeha! Merci beaucoup. Ja, das war ein 180! Ja! Woohoo! War das jetzt wenigstens mal Ich wusste nicht mehr, was ich in der Luft machen muss. Ich habe gedacht, okay, du musst dich irgendwie drehen. Und dann habe ich gedacht, oh Scheiße, du bist schon im Foam-Pit drin. Und ich habe gepupst. War das einer? War das so schief? Woohoo! Aber ich hätte dann wieder gerade kommen müssen, ne? Jo! Alter!
Alter! Jawohl! Was ist dein Plan? Ich will da drauf, mit dem Vorderrad entlasten und dann weiterfahren. Okay. Und dann irgendwas Cooles noch. Und dann was du? 360? Genau. Hinterrad umsetzen. Jawohl. Ach so, stimmt. So, wir haben uns ganz schön ausgepowert auf dem Pumptrack und im Foampit und die ganzen Strecken hier. Und es war aber mega spaßig, es hat super viel Spaß gemacht. Ich hoffe, euch hat es auch viel Spaß gemacht. Ja. Und dir? Ja, auch. Und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao, ciao. Adios! Nee. Au revoir! Ja? Au revoir.